Hallo und herzlich willkommen zu Frauen führen einfach genial. Wir werden heute eine neue Facette der Führungspersönlichkeit kennenlernen. Meine heutige Interviewpartnerin arbeitet bei einem bekannten Fluggesellschaft, bei Eurowings. Und ich möchte heute von ihr lernen, was globale Entwicklung in ihrem Bereich bedeutet. Denn wir haben eine Persönlichkeit, die coacht, führt und entwickelt andere Menschen. Sie möchte, dass ihre Mitarbeiter immer besser und besser werden. Und das reflektiert natürlich auf ihren Arbeitgeber. Hallo und herzlich willkommen, Aida Job. Hallo Nelly. Hallo, Aida, wenn man deinen Namen hört, hat man direkt Musik in den Ohren. Man denkt an die Verdis Oper oder an Kreuzfahrten und ich weiß es nicht, woher dein Name kommt, aber du wirst uns bestimmt verraten oder haben wahrscheinlich deine Eltern Griechisch gelernt. Wie ist das zustande gekommen, dass du diese fantastischen Namen bekommen hast? Danke Nelly. Ja, ich bin tatsächlich in Kroatien aufgewachsen. Da komme ich gebürtig her. Und ja, mein Name ist damals entstanden, als meine Mutter die Oper besucht hat von Giuseppe Verdi und schwanger mit mir war. Und ich mich dann ganz heftig im Bauch bewegt habe. Und dann hat sie gesagt, das ist doch ein Zeichen. Das klingt wie Musik. Sie scheint Musik zu mögen und hat mich daraufhin Aida genannt. Fantastisch. Aber Aida, du arbeitest, haben wir gesagt, bei Eurowings. Und jetzt erinnere dich bitte für mich und für alle, die uns sehen, wann war dein erster Flug in deinem Leben? Wann bist du zum ersten Mal geflogen? Ja, tatsächlich für die heutige Zeit relativ spät. Die meisten fangen ja schon im Krabbelalter an zu fliegen. Ich bin tatsächlich damals erst mit so 12 oder 13 Jahren das erste Mal geflogen. Bedingt auch dadurch, dass ich in Kroatien aufgewachsen bin und wir natürlich nicht so das Bedürfnis hatten, weit wegfliegen zu wollen. Das heißt, erst als wir nach Deutschland gezogen sind, und das war so im Alter von 8, ja, ein paar Jahre später sind wir das erste Mal nach Mallorca geflogen tatsächlich, wie brave deutsche Bürger das so tun. Ich kann mich erinnern, dass das ein ganz, ganz besonderes Ereignis für mich war. Diese Vorfreude, das Gefühl am Flughafen, Menschen zu sehen, die auf gepackten Koffern sitzen, Freunde, Bekannte sehen, die sie lange nicht gesehen haben, in die Arme schließen, das hatte irgendwie was Magisches für mich. Und ich habe damals schon gesagt, ich will unbedingt in einer Branche arbeiten, wo ich viel mitbekomme von dieser Freude und das ja, große Weite sozusagen sehe, Menschen verbinde. Und ja, von da an stand mein Entschluss fest, in die Reisebranche zu gehen. Das genau wollte ich fragen. Du hast in Hannover gelebt Ja. und da hast du deine ersten Kenntnisse, deine akademische Ausbildung hast du zuerst in der Reisebranche gemacht. Womit hat dich die Reisebranche fasziniert? Ja, genau. Das ist das, was ich auch schon gesagt hatte. Ich war schon immer fasziniert von neuen Kulturen auch und von neuen Sprachen. Und ich hatte es mir zum Ziel gesetzt, so viele Länder wie möglich auch zu bereisen und zu sehen. Und wie gesagt, die ersten Erfahrungen am Fliegen schon allein waren so bereichernd für mich. Es war immer ein wunderschönes Gefühl, sich überhaupt am Flughafen aufzuhalten und Menschen zu sehen, die, wie gesagt, neue Länder bereisen, mit neuen Erkenntnissen nach Hause kommen. Das hatte einfach was Magisches. Und ja, deswegen war für mich, wie gesagt, schon sehr früh klar, dass ich in diese Branche möchte. Welcher war dein längster Flug? Der längste Flug war tatsächlich nach China. Das haben wir im Rahmen eines Aufenthaltes in Shanghai Mhm. gemacht, damals quasi als Studierende in Hannover. Und ich habe knapp 5, 6 Wochen in China auch verbracht, habe da einen Austausch gemacht und bei einer chinesischen Familie tatsächlich gelebt. Und das war der erste, sag ich mal, größere Kulturschock, den ich erlebt hatte, aber im positiven Sinne. Seitdem war ich tatsächlich süchtig danach, einfach zu fliegen und zu reisen und mich immer auf Neues einzustellen, was Neues zu erleben. Ja. Aber danach bist du in eine andere Richtung gegangen. Und zwar, du hast in England Bachelor gemacht. In England hast du weiter dein Masterstudium absolviert. Und jetzt erzähl mir, was genau passierte, warum und was hat dich dann angezogen?
Ja, wie gesagt, ich wollte einfach immer lernen. Ich war mein Leben lang geprägt irgendwie von diesem Wissensdurst, immer mehr aufzunehmen, mehr zu lernen. Und das Englisch, was wir damals in der Schule hatten, war gut, aber ich dachte, ich will international arbeiten. Ich möchte, dass mein Englisch perfekt ist. Und deswegen bin ich nach England gegangen und mir hat das so gut gefallen. Ich habe Menschen aus unterschiedlichen Ländern dort kennengelernt. Das war eine total bereichernde Erfahrung. Und ich habe aber gemerkt, ja, noch ein Jahr und noch ein Jahr, das wird es noch mal vertiefen, die Erfahrung, die ich habe. Ich habe auch die ersten Berufserfahrungen da gesammelt. Und nachdem ich 4 Jahre in England verbracht hatte, habe ich mich sozusagen fit gefühlt für die Berufswelt in Deutschland. Ich habe gedacht, ich habe so ziemlich alles an Erfahrungen mit eingepackt, was mich gut qualifiziert für den Markt, um auch in einer Rolle zu arbeiten, in einem Unternehmen zu arbeiten, was auch international ausgerichtet ist. Das war mir schon sehr früh wichtig, mich sozusagen darauf vorzubereiten. Und deswegen hatte ich mich entschieden, in England so lange Zeit zu verbringen. Aber warum bist du nicht in England geblieben und deine Karriere dort ausgebaut? Ich fand es wunderschön, es war toll, aber irgendwann nach 4 Jahren hatte ich dann doch Sehnsucht nach dem Vertrauten auch. Und ich fühle mich halt hier auch zu Hause. Also Deutschland ist auch mein Zuhause geworden, mein zweites, beziehungsweise jetzt sogar erstes nach Kroatien. Ähm, und die Erfahrung hat mir in dem Sinne dann gereicht. Es war dann wieder ein Schritt in die nächste Richtung. Ja. Hm. Aber jetzt nennt sich deine Position Lead Product Experience bei der Eurowings Digital GmbH. Also was genau machst du, Aida, und wie sieht dein normaler Arbeitstag in der Zeit der Pandemie aus? Ja. Ja, das Interessante war, ich habe davor bei der Eurowings Aviation gearbeitet, also quasi dem Flugbetrieb. Da habe ich an der Webseite gearbeitet mit meinen Kollegen, bin dann tatsächlich 1 Jahr in Elternzeit gegangen, habe unsere zweite Tochter bekommen und bin zurück in ein neues Unternehmen, die Eurowings Digital. Das ist in der Zeit, wo ich in Elternzeit war, gegründet worden. Das heißt, ich bin zurückgekommen in eine agile Welt mit ganz vielen neuen Menschen, die ich vorher nicht kannte. Und ich musste mich innerhalb kürzester Zeit auf das anpassen, gucken und verstehen, wie tickt diese neue Firma. Wir hatten, wie gesagt, neue Prozesse und das Unternehmen ist einfach ja, auf dem Weg der Agilität. Und das war total spannend für mich. Ich hab direkt meine erste Führungsaufgabe bekommen, habe ein Team von 4 Product Ownern führen dürfen. Und unsere Product Owner sind zuständig für die quasi Customer Journey für die Website und für die App. Also sie sehen zu, dass sie quasi die Kundenerfahrung optimieren. Also wenn ein Kunde nach einem Flug sucht, wenn er die Flugbuchung macht oder auch später, wenn er sich eincheckt. Also das Ganze verantworten quasi sozusagen ja, mein Team und ich. Und ja, das war total bereichernd, weil ich ja innerhalb der letzten 1,5 Jahren unheimlich viel lernen konnte und Mhm. tatsächlich ein Fan der agilen Arbeitsweise geworden bin. Aida, wie wichtig ist Agilität für ein Unternehmen heute? Ja, ich denke, das ist sehr, sehr wichtig und es wird zunehmend auch wichtiger, weil ähm, etwas Wichtiges an der Agilität ist ja, sich quasi innerhalb kürzester Zeit an neue Gegebenheiten anzupassen. Und gerade in Zeiten der Pandemie ist es umso wichtiger. Das Ziel der Agilität ist es auch tatsächlich proaktiv auf diese Veränderung einzugehen. Nicht nur reaktiv, sondern tatsächlich proaktiv zu gucken, okay, was brauchen wir? Wir arbeiten in sogenannten Sprints, das heißt, wir überlegen nicht Konzepte über Monate und entwickeln die dann auch über Monate, sondern wir wollen sehr schnell am Puls der Zeit sein und sehr schnell Produkte entwickeln, die die Kunden brauchen und wollen. Das heißt, wir sind sehr nah am Kunden dran, wir verstehen die Bedürfnisse, übersetzen das sozusagen auch in die Mhm. Business-Anforderungen. Das heißt, wir gucken, was will der Kunde, was bringt es dem Unternehmen und basierend darauf entwickeln wir Konzepte, die wir dann, wie gesagt, innerhalb kürzester Zeit rausbringen und dann am Markt testen, gucken, wie kommt es an. Wenn es nicht gut läuft, wird es verworfen, dann kommt ein anderes Produkt rein oder wir verbessern das Produkt. Und das macht das einfach unheimlich spannend und ich finde gerade in der heutigen Zeit sehr, sehr wichtig auch. Wunderbar. Mit welchen Instrumenten kann man agiles Arbeiten heute positiv beeinflussen?
Kannst du noch mal erklären, was du mit Instrumenten genau meinst? Also auf welche Wegen kann Mhm. man heute agiles Arbeiten positiv beeinflussen und beschleunigen? Ja, also ein paar hatte ich ja schon so genannt. Das eine Mhm. ist ja quasi das Arbeiten nach Scrum. Das ist eine Methode, ähm, die man verwendet, eben um schnell diese Releases zu machen. Also ein Release beispielsweise dauert in der Regel 2 Wochen. Ne? Da wird ein Produkt entwickelt. Das heißt, dieses schnelle, iterative Entwickeln, an den Markt bringen, wieder gucken, Feedback aufnehmen vom Kunden und weiterentwickeln. Was noch wichtig ist, dass die Teams sehr selbstorganisiert arbeiten. Das heißt, wir geben ganz viel Verantwortung an die Teams selber. Das heißt, Führungskräfte nehmen eher eine coachende Rolle ein. Mhm. Das finde ich auch wahnsinnig toll, weil die Motivation der Mitarbeiter dadurch auch steigt, weil die wissen, wir können Sachen selber beeinflussen, wir können Entscheidungen treffen. Wir haben eine sehr gesunde Fehlerkultur auch. Das heißt, wenn Fehler passieren, reden wir darüber. Wir verschweigen es nicht, sondern wir reden darüber und so lernen auch andere von unseren Fehlern, was auch unheimlich toll ist. Und ja, das sind so die wichtigsten, die mir gerade einfallen. Die Fehlerkultur ist fantastisch und ich begrüße sogar die Ausprobierkultur. Wir müssen viele Sachen ausprobieren, um zu erfahren, was besser funktioniert und was nicht. Aber ich bin begeistert von allem, was du mir erzählt hast. Danke, dass du uns einführen konntest in deine Welt. Und noch etwas habe ich gelesen. Du findest Neugier eine wichtige Fähigkeit der Menschen und besonders wichtig für eine Führungspersönlichkeit. Warum denkst du so? Ja, Neugier und beziehungsweise auch Mut hat mich mein Leben lang tatsächlich geprägt. Also damals auch, als meine Mutter als alleinerziehende Frau mit 2 Kindern nach Deutschland gereist ist, war sie in meinen Augen sehr, sehr mutig, diesen Schritt zu wagen. Und ich habe gemerkt, durch Neugier und Mut öffnen sich einem weitere Perspektiven und auch Möglichkeiten. Und das habe ich für mich auch mitgenommen. Ich habe damals als Jugendliche war ich eher verschlossen, introvertiert und habe gesagt, ich will mich aus meiner Komfortzone rausbewegen. Ich bin neugierig, ich will erfahren, wie ich noch besser werden kann. Zu was bin ich überhaupt fähig? Wer bin ich überhaupt? Und das hat mich immer angetrieben, auch die Entscheidung in meinem Leben so zu treffen, wie ich sie getroffen habe, ins Ausland zu gehen, zu studieren, mich in eine Führungsrolle hinzuentwickeln. Von daher hat mich das mein Leben lang geprägt und ich denke, das ist wichtig. Man darf keine Angst haben vor was Neuem. Man muss nicht perfekt sein für die neue Rolle. Es reicht, wenn man einen gewissen Teil erfüllt. Und den Rest macht man dann mit Erfahrung und vor allem mit ja, einer gesunden Neugier und Mut. Ich war auch sehr neugierig und habe viele Fragen gestellt. Aber meine letzte Frage, und ich bin wieder sehr neugierig, ist, woher kommt der Familienname Job? Ja, das ist der Nachname meines Mannes. Ah, Genau, mein Mann ist ursprünglich aus Gambia, beziehungsweise sein Papa, und seine Mama ist aus Deutschland. Und der Nachname, wie gesagt, aus Gambia mit britischen Wurzeln. eine wunderbare Mischung von Kulturen, Kenntnisse, Erfahrungen und anderen Fähigkeiten, die du mitbringst. Und ich finde dich toll und du bist eine echte Bereicherung für die Menschen, die mit dir zusammenarbeiten und für dein Unternehmen Eurowings. Vielen Dank, Ida. Es war wunderbar, mit dir zu sprechen, aber du hast noch eine kleine Aufgabe zu beenden. Den Satz, ich will in eine Spitzenposition, obwohl du in einer Spitzenposition bist, aber du möchtest weiter sicherlich, weil ich beschreibe dich selbst. Ich bin mutig, neugierig, wie ich schon gesagt habe, und aber auch empathisch ganz nah an den Mitarbeitern dran, transparent, kommunikativ und ja, sehr empathisch. Ich bin sehr gerührt. Vielen, vielen Dank. Ich wünsche dir weiterhin viel Erfolg. Bitte geh deinen Weg, hab Mut und gib diesen Mut weiter an andere Menschen, die Mut brauchen. Danke und tschüss, Aida. Tschüss, Nelly, danke. Tschüss.